In diesem Teil, Teil 2 der Videoreihe, lernst du 3 Griffe, mit denen du massenhaft Songs begleiten kannst. Außerdem erkläre ich dir, wie man Griffbrettdiagramme liest. Stell dir vor, du hältst deine Gitarre senkrecht und schaust frontal auf dein Griffbrett. Das ist das Layout von Griffbrettdiagrammen. Diese ermöglichen es uns, super schnell einen Griff nachzuvollziehen. Die Saiten im Griffbrettdiagramm gehen von rechts nach links, E, A, D, G, H, E. Die schwarzen Punkte zeigen uns, in welchem Bund und auf welcher Seite wir greifen sollen. In diesem Fall, also im dritten Bund der hohen E-Seite. Die Zahl von 1 bis 4 gibt an, welchen Finger wir zum Greifen des Tons verwenden sollen. Hier ist es der 4. Finger, also der kleine Finger. Die Xe oben sagen uns, welche Saiten stumm bleiben sollen, und die Nullen sagen uns, welche Saiten leer angeschlagen werden sollen. Man spricht von Leerseite, wenn man die Saite anschlägt, ohne irgendeinen Bund zu greifen. Wir sollen also die Saiten D, G, H und E anschlagen, also die unteren 4. Also haben wir unseren kleinen Finger auf dem dritten Bund, das ist der Akkord. Kleiner Profitrick ist es, mit dem Daumen die Saiten abzudämpfen, die wir nicht anschlagen sollen. Hi! Interesse an einem Gitarre-Komplettkurs von Anfänger bis Fortgeschritten, vom studierten Komponisten mit langjähriger Unterrichtserfahrung? Dann bist du hier genau richtig. Akkorde, Lied, Blues, Fingerpicking, Pop, Rock, alles wird abgedeckt. Der nächste Griff heißt D-Dur und sieht aus wie ein Dreieck. Der Zeigefinger greift im zweiten Bund der G-Seite, der Ringfinger im dritten Bund der H-Seite und der Mittelfinger im zweiten Bund der hohen E-Seite. Wieder schlagen wir nur die unteren 4 Saiten an. D, G, H, E. Greif möglichst nah am jeweils rechten Bundstäbchen und verwende genügend Druck, damit jeder Ton frei schwingt und schön klingt. Wenn er so dumpf klingt, musst du fester drücken. Auch wenn er so ein schnarrendes Geräusch macht, nochmal ein bisschen fester drücken. Versuch auch mal die Greifhand wegzunehmen und auswendig den Griff wiederzufinden, bis es praktisch wie im Schlaf klappt. Dann üben wir jetzt mal den Akkordwechsel zwischen G-Dur und D-Dur. Jeweils 4-mal G-Dur, dann 4-mal D-Dur und dann wieder von vorn. Machen wir es mit Metronom. 1, 2, 3, 4. Dann noch der letzte Griff für heute. A-Dur. Da kommt der Zeigefinger auf den zweiten Bund der D-Seite, der Mittelfinger auf dem zweiten Bund der G-Seite, Ringfinger auf dem zweiten Bund der H-Seite. Und die hohe E-Seite sollen wir auch noch anschlagen. Insgesamt 5 Saiten von A abwärts. Da sind alle Finger so aufgereiht im zweiten Bund. Dann üben wir jetzt den nächsten Akkordwechsel zwischen diesen 3 Akkorden, die wir gelernt haben. 4-mal G, 4-mal D, 8-mal A und dann wieder von vorn. 1, 2, 3, 4. G, Wechsel zu D und 8-mal A, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wieder von vorn. 2, 3, 4, D-Dur.